السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. सहाबा के जिक्र में आज मैं Ich werde heute über zwei Gefährten erzählen. Zum einen Hazrat Abu Usaid Malik bin Rabia. Hazrat Malik bin Rabia ist bekannt als Abu Usaid. Einige haben auch berichtet, dass sein Name Bilal bin Rabia war. Er war vom Stamm Khazraj. Hazrat Abu Usaid Malik bin Rabia war ein kleinwüchsiger Mensch. Er hat ganz früh weiße Haare im Bart gehabt und im Alter konnte er nicht sehen. Im Jahre 60 nach der Hijra, in der Zeit von Hazrat Muawiyah, im Alter von 73 Jahren verstarb er. Und während der Schlacht von Badr war er der letzte der Badr-Gefährten, die starben. Er starb als letzter von den Gefährten, die an der Badr-Schlacht teilgenommen haben. Er hat am Badr, Uhud, Khandak und anderen Schlachten teilgenommen mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bei der Eroberung von Mekka hatte er die Fahne von dem Stamm Banu Sada gehalten. Hazrat Sahal bin Sa'd berichtet, dass Hazrat Abu Usaid Sa'di den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu seiner Hochzeit einlud. An dem Tag war seine Ehefrau dabei, dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu dienen, und sie war auch die Braut, und es war eine sehr einfache Hochzeit, und auch die Braut war dabei zu kochen und zu servieren. Also der Zal sagt: Wisst ihr, fragt er, dass der heilige Prophet, was sie dem heiligen Propheten gab, abends legte sie Datteln in einem Gefäß, nachdem er aß, nachdem er geschlafen hatte, gab sie ihm einen Sirup daraus. Einige Gefangene kamen zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und er sah, wie eine Frau weinte, und er fragte sie: Was führt dazu, dass du weinst? Und sie sagte: Zwischen mir und meinem Sohn hat Banu Ubays durch Verkauf eine Entfernung geschaffen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam rief den Herrn der Gefangenen und
er sah, dass es Abu Usaid Sadi war, und er fragte: Hast du zwischen ihm und seinem Kind eine Entfernung geschaffen, zwischen ihr und ihrem Kind? Er sagte, er konnte nicht laufen und sie konnte ihn nicht heben, deswegen habe ich ihn bei Banu Abbas verkauft. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Geh hin und hol ihn zurück. Also Abu Usaid ging hin und holte das Kind zurück und gab das Kind der Mutter. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, egal ob sie die Kraft hat oder nicht, man kann einer Mutter nicht aufgrund ihres Kindes Schmerzen zufügen, auch wenn sie eine Sklavin oder eine Gefangene ist. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ließ einmal Kamele und Pferde in einem Laufkampf streiten, und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte auch eine Kamelstute, die von Hazrat Bilal geritten wurde und die ganz vorne war, und dann ließ er auch Pferde reiten, und auf dem Pferd war Abu Usaid, auf seinem Pferd war Abu Usaid Sadi, und auch dieses Pferd gewann. Hazrat Sahal überliefert, als Hazrat Abu Usaid radhiyallahu anhu in seinem Haus ein Sohn geboren wurde, Munzir bin Said, und zum heiligen Propheten gebracht wurde, da nahm der heilige Prophet das Kind auf seinen Schoß, und Hazrat Abu Usaid saß dort. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam war beschäftigt in einer Aufgabe und ging weg. Hazrat Abu Usaid machte ein Zeichen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam war dort in einer Aufgabe beschäftigt, und die Menschen nahmen Munzir aus dem Schoß. Als er wieder fertig war, fragte er, wo ist das Kind? Hazrat Abu Usaid sagte: O Prophet Allahs, sallallahu alaihi wasallam, wir haben ihn nach Hause geschickt. Wie habt ihr ihn genannt? Fragte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ihn. Abu Usaid sagte: So und so haben wir ihn genannt. Der heilige Prophet sagte: Nein, er soll Munzir heißen. Und er benannte ihn Munzir. Die Gelehrten haben erklärt, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ihn deswegen Munzir nannte, weil der Vetter von Abu Usaid auch Munzir hieß, und er starb den Märtyrertod in Behr Mauna, und aufgrund dessen ließ er ihn so nennen, dass er ein guter Nachfolger werde. Hazrat Suleiman bin Yasar überliefert, dass vor dem Märtyrertum von Hazrat Usman Abu Usaid sein Augenlicht verlor, und er pflegte zu sagen: Es ist Allah sei Dank, der mir die Kraft gab, im Leben des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam Augenlicht zu besitzen, und ich habe alle Segnungen gesehen, und als Allah die Menschen prüfen wollte, hat er mein Augenlicht weggenommen, damit ich diese Prüfungen und diese schlechten Zustände nicht sehen muss. Hazrat Usman bin Ubaidullah, welcher ein befreiter Sklave von Hazrat Sa'd bin Abi Waqqas war, überliefert: Ich hörte von Ibn Umar, Hazrat Abu Huraira, Abu Qatada und Hazrat Abu Usaid, ich habe sie alle gesehen. Diese Menschen gingen an uns vorbei, und wir rochen an ihnen einen schönen Duft, ein Duft, der aus Safran und verschiedenen Duftstoffen gemacht wird. Marwan bin al-Hakam benannte Abu Usaid als Sammler für Sadqa, und Abu Usaid Sadi kam zur Tür, ließ das Kamel niedersitzen und gab ihm alles zum Verteilen. Und das Letzte, was er gab, immer, war etwas, wovon er sagte, das gehört dir. Also Abu Usaid verteilte alles und ging nach Hause und sah im Traum,
dass eine Schlange sich um seinen Hals gewickelt hatte, und er stand auf und fragte, oh du, jetzt fragte seine Frau oder seine Dienerin, ist irgendetwas, was ich vergessen habe zu verteilen von der Sadqa? Sie sagte nein. Also Usaid sagte, was ist es dann, dass eine Schlange sich um meinen Hals gewickelt hat? Schau, vielleicht habe ich etwas vergessen. Und sie sah nach und sagte, ja, ein Seil. An einem Seil ist eine Tasche. Und er ging schnell und gab auch dieses Seil zurück. Allah hatte diesen Gefährten die Taqwa beigebracht und Gottesfurcht beigebracht und wollte zeigen, wie sie Gottesfurcht an den Tag legen, und auch im Traum wurden sie recht geleitet. Amara bin Razia erzählt überliefert von dem Vater, dass einige Jugendlichen über Abu Usair fragten, und er sagte, ich habe den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sagen hören, unter den Stämmen von Ansar sind die Banu Najjar am besten, dann Banu Abdul Ashar, dann Banu Haris bin Khazraj und dann Banu Sada. Und unter den Familien der Ansar ist Segen. Also Abu Usaid sagte, wenn ich etwas anderes akzeptiert hätte als die Wahrheit, dann würde ich mit Banu Sada beginnen. Hazrat Muslim radhiyallahu anhu hat über die Geschichte einmal geschrieben, als Arabien erobert wurde und Islam sich verbreitete, gab es eine Frau von dem Stamm Kinda, die Asma oder Umama hieß. Sie hieß auch Bint al-Jawn. Sie hatte einen Bruder Luqman. Er kam zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam als Gesandter seines Volkes, und er überbrachte den Wunsch, dass er seine Schwester mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam vermählen möchte, und er bat darum dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und sagte, dass meine Schwester mit einem anderen verheiratet war und jetzt eine Witwe ist, eine schöne Frau ist und sehr klug ist, heiraten Sie diese. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam wollte die Stämme von Arabien versammeln, und er gab ihm Recht und sagte, dass das Nikah verlesen werden sollte mit 12,5 Silberstücken. Und er sagte, das ist zu wenig, sagte dieser Mensch. Wir sind reiche Menschen. Der heilige Prophet sagte, ich habe nie mehr Morgengabe für meine Frauen festgesetzt. Das ist die höchste. Und er sagte, er gab sich einverstanden und sagte, dass sie einen Mann schicken sollen und ihre Ehefrau holen sollen. Der heilige Prophet schickte Abu Usaid. Er ging dorthin. Jaunia lud ihn nach Hause ein. Und Hazrat Usaid sagte, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam auf seine Ehefrauen ist verpflichtet, dass sie Hijab tragen sollen, und er gab ihnen Anweisungen und setzte sie auf ein Kamel und kam nach Medina und setzte sie in ein Haus ab mit Datteln. Mit der Frau, die verheiratet wurde, war auch die Amme dabei. Und also Muslim sagt, dass damals auch, wie heute, das war damals auch so, dass eine Dienerin mitgeschickt wurde, damit es ihr gut ging. Und diese Frau, die verheiratet wurde mit dem heiligen Propheten oder dessen Bruder den Wunsch hatte, dass der heilige Prophet sie heiratet, sie war berühmt, dass sie sehr schön war, und auch die Frauen wollen immer die Braut sehen, so wie man eine neue Braut sehen möchte, und die medinensischen Frauen gingen dorthin, um sie sich anzuschauen, weil es berühmt war, dass sie hübsch war.
Und jemand hatte ihr beigebracht, dass man am ersten Tag schon seinen Stolz und seine Ehrfurcht zeigen soll. Wenn der heilige Prophet zu dir kommt, sollst du sagen, ich suche Zuflucht bei Allah vor ihnen. So wird er immer unter dir sein. Und also Muslim sagt, das hat wahrscheinlich eine Heuchlerin oder ein Heuchler oder ein Verwandter ihr beigebracht. Als bekannt wurde, dass sie da war und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam dies erfuhr, ging er ins Haus, welches für sie vorgesehen war. Und in den Ahadith heißt es, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu ihr ging, sagte er zu ihr, du sollst dein Ego mir geben. Und sie sagte, sollen etwa Königinnen sich aufgeben? Und der heilige Prophet dachte, dass sie vielleicht nervös war. Der heilige Prophet legte seine Hand auf ihr und sie sagte auf eine schmutzige Art und Weise, ich suche Zuflucht bei Allah vor dir. Also Muslim sagt, weil ein Prophet vor dem Namen Allahs große Ehrfurcht besitzt, hat der heilige Prophet sallallahu auf diesen Satz sofort gesagt, du hast ein ganz großes Wesen angerufen. Er ist derjenige, der Zuflucht gewährt. Deswegen, ich nehme deinen Wunsch an. Und der heilige Prophet sallallahu ging sofort hinaus und sagte, O Abu Usaid, gib ihr 2 Tücher und schick sie zurück nach Hause. Und man gab ihr die Morgengabe und 2 Tücher durch die Anweisung des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, damit gemäß der Anweisung des heiligen Koran, dass ihr Güte erweisen sollt, dass er dieses Gebot erfüllt, und gab ihr viel mehr, zeigte Güte. Also Muslim sagt über solche Frauen, die nicht einmal berührt wurden und zurückgeschickt werden, zeigte er Güte, und die Leute waren sehr verwundert, als sie zurückkamen, aber sie sagte die ganze Zeit, das ist meine Unglückseligkeit. Und sie sagte auch, ich wurde dazu angestiftet, dies zu tun. Und mir wurde gesagt, wenn der heilige Prophet zu dir kommt, sollst du abweisend zurückkehren, damit du Ehrfurcht auf ihn hast und Ehrfurcht vor dir erregst. Aber ich habe dies getan und der heilige Prophet sallallahu hat mich weggeschickt. Und die Leute, die dem heiligen Propheten sallallahu vorwerfen, verschiedene Vorwürfe machen, dass er schöne Frauen heiraten wollte und gegen schönen Frauen ergeben war, dieses Ereignis ist eine ausreichende Antwort für diese Menschen. Hazrat Abu Said pflegte zu sagen, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, wann immer man etwas von ihm verlangte, er niemals abwies. Der andere Gefährte ist Abdullah bin Abdul Asad. Er hieß Abdullah und sein Pseudonym war Abdul Salama. Seine Mutter war Barra bin Abdul Muttalib und er war der Sohn von der Tante des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, und auch er hatte von der Dienerin von Abu Lahab Milch getrunken. Salma war erst mit ihm verheiratet. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib hat in Sirat Khatam Nabiyin auch über ihn geschrieben, dass Abu Salma bin Abdul Asad war der Milchbruder des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und war von Banu Makhzum. Und bei seinem Tod, nach seinem Tod heiratete der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam seine Ehefrau Salma. Abdullah bin Abdul Asad war einer der ersten, die den Islam annahmen. Gemäß Ibn Ishaq, nach 10 Männern nahm er den Islam an. Er war einer der ersten 10 Männer, die den Islam annahmen.
Und in einer Überlieferung heißt es, dass Abu Ubaidah bin Haris, Arkam bin Arkam und Usman bin Masum zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam kamen und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sie zum Islam einlud und den heiligen Koran vorlas und sie den Islam annahmen und bezeugten, dass sie der rechtschaffene Prophet sind. Hat Abdullah bin Abdul Asad nahm auch an der ersten Auswanderung nach Äthiopien mit seiner Ehefrau teil, und als sie zurück nach Medina kamen, nach Mekka kamen, wanderten sie dann nach Medina aus. Über die Auswanderung nach Äthiopien, Habscha, heißt es in Sirat Khatam an-Nabiyyin, als die Muslime großes Leid erfuhren und die Quraysh nichts ungetan ließen, sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu den Muslimen, sie sollen nach Äthiopien auswandern, und sagte, der König von Äthiopien ist ein gerechter König und er behandelt keinen schlecht. Das Land von Habscha, das man als Äthiopien oder Abessinien bezeichnet, ist ein Land im Nordosten Afrikas und liegt gegenüber von Südarabien, und dazwischen ist nur das Meer, und der König dort hieß Najashi, und auch heute wird der König so genannt, damals schrieb man dies. Und also das Rote Meer liegt dazwischen, und Hazrat Mirza Bashir Ahmad sagt, dass Aksum die Hauptstadt war, und heutzutage ist es eine Stadt Adowa, die in der Nähe ist, und das ist eine heilige Stadt, auch bis heute. Aksum war damals eine sehr wichtige Stadt, und Ashama hieß der Najashi von damals, ein starker und gerechter König. Als die Muslime voller Leid waren, sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu ihnen, jeder, der kann, soll nach Äthiopien auswandern. Und durch die Anweisung des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, 5 Jahre nach dem Prophetentum gingen 11 Männer und 4 Frauen nach Äthiopien, und die berühmtesten von ihnen waren Osman bin Affan und seine Frau Ruqayya, die Tochter des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, Abdurrahman bin Auf, Zubair bin al-Awam, Abu Huzaifa bin Utba, Usban bin Masum, Musab bin Umair, Abu Salma bin Abul Asad und seine Ehefrau Salma. Es ist sehr eigenartig, dass unter den Auswanderern diejenigen waren, die stark waren und zu den starken Stämmen gehörten, und die Schwachen waren nicht dabei. Daraus lernt man, dass zum einen auch die von den starken Stämmen betroffenen Menschen sehr betroffen von dem Leid waren, und zweitens, dass die Sklaven und schwachen Menschen so schwach waren, dass sie auch nicht die Kraft hatten, auszuwandern. Als diese Auswanderer nach Shuaiba kamen, also ein Hafen in Arabien, segnete sie Allah so, dass sie ein Schiff bekamen, ein Handelsschiff, und das nach Habscha ging. Alle gingen dort hinein, und das Schiff begann die Reise. Die Quraysh erfuhren davon und waren voller Wut, warum dies passiert ist. Und sie verfolgten sie, aber das Schiff war schon abgefahren, und sie gingen zurück, und die Muslime konnten dort ein gutes Leben führen in Habscha. Ibn Ishaq sagt, als Abu Salma von Habscha zurückkehrte und von Abu Talib um Zuflucht bat, gingen einige Menschen zu Abu Talib und sagten, du hast deinen
Neffen Muhammad Zuflucht gewährt, aber warum hast du unseren Bruder Abu Salma Zuflucht gewährt? Abu Talib sagte, er hat dies verlangt und er ist auch mein Neffe. Und ich habe den einen Neffen Zuflucht gewährt und auch dem anderen. Abu Lahab sagte zu Banu Mazhum, ihr fügt unserem Abu Talib Leid zu, ihr sollt aufhören, sonst werden wir ihn unterstützen, bis er das tut, was er will. Und die Menschen sagten zu Abu Lahab, O Abu Utba, das, was du nicht wünschst, wir werden dies nicht tun. Abu Lahab war auch ein Freund von Banu Makhzum und die Menschen hörten auf, dies zu tun. Und gingen weg. Abu Talib als Abu Talib dies hörte, dass er ihm hilft, sagte er einige Strophen, in denen er Abu Lahab lobte und auch darum bat, den heiligen Propheten zu unterstützen. Aber das hatte keine Auswirkung auf ihn. Er wurde immer härter in seiner Gegnerschaft und es wird überliefert, dass die Ehefrau sagte, als mein Ehemann auswandern wollte, nahm er ein Kamel und ging los mit unserem Sohn, und einige Menschen von Banu Makhzum hielten ihn auf und sagten, Salma ist unsere Tochter, wir werden sie nicht mit dir gehen lassen, dass du mit ihr gehst. Also Salma sagt, dass diese Menschen meinen Mann mir wegnahmen und die Menschen sagten, das ist der Sohn von Abu Salma, wir werden dich nicht hier lassen. Und sie nahmen mein Kind weg. Und sie sagt, sie blieb alleine. Und sie sagt, ich war ein Jahr lang in dieser schwierigen Lage und ging jeden Tag nach Atba und weinte dort. Einmal kam ein Sohn von meinem Onkel und sah, dass ich weinte, und er wurde gnädig und barmherzig und sagte zu meinem Volk Banu Murida, warum fügt ihr Leid zu? Warum habt ihr sie von ihrem Ehemann und Kind entfernt? Und sie lenkten ein und sie sagt, dass sie Bani Abdul Asad meinen Sohn zurückgaben, und ich bereitete mein Kamel vor und nahm mein Kind. Und als ich Richtung Medina ging, war niemand mit mir. Als ich Tanim erreichte, sah ich Usman bin Abu Talha. Er hatte im 6. Hijra den Islam angenommen und er sagte, oh Abdul Salma, wo gehst du hin? Sie sagte, ich gehe nach Medina zu meinem Ehemann. Osman fragte, ist jemand mit dir? Ich sagte, ich schwöre bei Gott, niemand ist mit mir, nur mein Sohn und Gott ist mit mir. Osman sagte, ich werde dich nicht alleine gehen lassen, ich komme mit dir. Und er nahm mein Kamel. Und Salma sagt, ich schwöre bei Allah, ich habe unter den arabischen Menschen niemals einen solchen ehrenwerten Mann gesehen. Als man immer das Ziel erreichte, ließ er das Kamel sitzen und ging weg. Und wenn ich vom Kamel herabstieg,
ließ er es an einen Baum festbinden, ging weg und schlief unter einem Baum. Und wenn man wieder los wollte, ließ er das Kamel bereitstellen und so erreichten wir Medina. Hazrat Usman bin Abu Talha, als er das Dorf von Banu Auf sah, sagte er: O Salama, dein Ehemann Abu Salma ist hier, geh dorthin mit dem Segen Allahs. Und dann ging Usman zurück nach Medina. Im 2. Jahr nach der Hijra, als der heilige Prophet zu der Schlacht von Ushaira aufbrach, ließ er Abu Salma zum Amir ernennen. Über Ghazwa Ushaira sagte Mirza Bashir Ahmad Sahib, dass die Quraysh von Mekka, dass der heilige Prophet von den Quraysh von Mekka etwas erfuhr und wegging und seinen Vetter zum Amir machte. Und in dieser Schlacht kam der heilige Prophet nach Ushaira beim Meer, und dort gab es keinen Kampf zwischen den Quraysh, aber unter den Bedingungen wie mit Abu Samra gab es einen Vertrag und er ging zurück. Unter den Banu Samra wurden die Bedingungen festgelegt, dass sie mit den Muslimen freundschaftlich sein werden und keinen Feind helfen werden gegen die Muslime. Und wenn der heilige Prophet sie ruft, werden sie sofort kommen. Auf der anderen Seite hatte auch der heilige Prophet versprochen, dass die Muslime mit Banu Samra freundschaftlich bleiben werden und wenn sie Hilfe brauchen, Hilfe geben werden. Dieser Vertrag wurde geschlossen und alle unterschrieben, beide Parteien unterschrieben. In Sirat Khatam Nabiyyin heißt es weiter: In der Schlacht von Uhud erfuhren die Muslime viel Leid und es war nicht viel Zeit nach dem Uhud vergangen und die Gefährten waren noch nicht vollständig gesund, als Muharram 4. Hijra der heilige Prophet in Medina die Nachricht erfuhr, dass Dulayha bin Khuwailid, der Führer von einem Stamm, und sein Bruder Salma bin Khuwailid die Menschen seines Ortes versammelt hat und gegen den heiligen Propheten vorbereitet für den Krieg. Als der heilige Prophet diese Nachricht erhielt, diese Nachricht gut verstand, bereitete er 150 Gefährten, einen Trupp vor, und Abdul Salma bin Abdul Asad ernannte er zum Amir und sagte zu ihm: Ihr sollt dorthin gehen und angreifen. Bevor die Menschen etwas tun können, sollt ihr sie daran hindern. Abu Salma ging still dorthin, und in Qatan erreichten sie die Banu Asad, aber es gab keinen Kampf. Und als die Banu Asad die Muslime sahen, gingen sie weg, und dann kamen diese Menschen zurück nach Medina. Und aufgrund dieser Reise hatte Abu Salma eine Wunde, die von Uhud vorhanden war, die aber bereits verheilt war, die verschlechterte sich wieder. Und trotz der medizinischen Versorgung ist diese Wunde immer schlimmer geworden. Und der Vetter des heiligen Propheten verstarb daran. Bei Yasira wurde er gewaschen. Dieser Brunnen hieß früher Al-Abir und der heilige Prophet nannte es Al-Yasira. Und Abu Salma wurde in Medina begraben. Als Abu Salma starb, verschloss der heilige Prophet seine Augen und sagte: O Allah, vergib Abu Salma und erhöhe seine Ränge unter den Rechtschaffenen und
werde zum Statthalter unter seinen Verwandten, die zurückgeblieben sind. Vergib ihm und uns allen. In einer Überlieferung heißt es, als Hazrat Abu Salma kurz bevor er starb, betete er: O Allah, lass den besten Menschen zum Statthalter unter meinen Verwandten werden. Und dieses Gebet wurde erfüllt und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam heiratete Salma. Der Sohn von Salma sagt, dass Abu Salma ging zu Salma und sagte: Ich habe vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gehört, dass derjenige, der mir viel liebevoller ist als dies und jenes, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte gesagt, der Mensch, egal was er durchmacht, soll Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun sagen und soll sagen: Ich suche Zuflucht und ich suche Lohn bei dir, O Allah, gib mir den Lohn dafür. Und Allah gibt einem den Lohn dafür. Hazrat Salma sagt, als Abu Salma starb, betete ich dieses Gebet, obwohl ich nicht wollte, dass ich bete, aber ich sagte: O Allah, gib mir einen Ersatz. Dann fragte ich, wer kann besser sein als Abu Salma? War er nicht so? War er nicht so und derart? Er hatte so viele Fähigkeiten und so viele schöne Eigenschaften. Aber trotzdem betete ich dies, weil die Wartezeit von Salma vorüber war, gab der heilige Prophet sallam ihr die Botschaft, heiraten zu wollen, und heiratete sie. Und über diese Hochzeit schreibt in dem gleichen Jahr, im 4. Jahr nach der Hijra, im Shawwal, hatte der heilige Prophet sallam Salma geheiratet. Salma war eine Frau von einem ehrenwerten Haus von Quraysh und war die Ehefrau, die Witwe von Abu Salma, der ein sehr aufrichtiger Gefährte war. Und im gleichen Jahr auch gestorben war. Und nach der Wartezeit, die eine Witwe durchmachen muss, gemäß der islamischen Lehre, davor kann sie nicht heiraten. Aber als diese Zeit vorbei war, war Hazrat Salma eine sehr intelligente Frau und eine sehr kluge und intelligente Frau. Und Hazrat Abu Bakr wollte sie heiraten, aber Salma lehnte ab, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam selbst daran dachte, weil Salma nicht nur Eigenschaften besaß, sondern sie war auch in der Lage, eine Ehefrau eines Propheten zu sein, und sie war eine Witwe eines großen Gefährten und hatte auch Kinder, weswegen es wichtig war, dass man sich um sie kümmert. Und da Abu Salma auch der Milchbruder des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam war, deswegen wollte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam insbesondere sich um seine Familie kümmern, und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gab ihr die Botschaft der Hochzeit. Als erstes wartete Salma und sagte: Ich bin sehr alt geworden und ich kann nicht Kinder gebären. Aber da der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ganz andere Absichten hatte, stimmte sie zu, und ihr Sohn war der Wali und verheiratete seine Mutter mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Sie war eine sehr aufrichtige und sehr kluge und aufrichtige Frau, hatte einen großen, starken Glauben und war eine derjenigen Frauen, die gemäß der Anweisung des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam nach Äthiopien ausgewandert waren. Und sie war auch eine der ersten, sie war auch die erste, die nach Medina auswanderte. Sie konnte auch lesen und war auch zuständig für die Bildung der Frauen, der muslimischen Frauen. Es gibt viele Ahadith in den Hadithbüchern, die von ihr überliefert sind, und sie hat den zweiten Rang in dieser Hinsicht unter den Frauen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und den 12. Rang unter den Gefährten, was die Überlieferung angeht. Das waren die Gefährten, möge Allah die Ränge der Gefährten immer weiter erhöhen und auch uns die Kraft geben, die guten Werke zu tun, die sie getan haben. Ich werde nun einige
Verstorbenen bekannt geben und auch das Janaza nach dem Gebet verrichten. Der erste ist Raja Nasir Ahmad Sahib Nasir, Waqf Zindagi und Murabbi Silsila. Nazir Islah Irshad Markaziya war er auch. Er ist am 6. Juli morgens um 11 Uhr im Alter von 80 Jahren in Tahirat Institute verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er war seit vielen Jahren krank. Im Jahr 2012 wurde er krank und seit 3 Monaten hatte er aufgrund einer Gehirnblutung konnte er nichts mehr machen. Am 7. Mai 1938 ist er in Behra in Sergoda geboren. Dort ist er zur Schule gegangen, hat Realschulabschluss gemacht, dann ging er nach Lahore und arbeitete als Clerk. 1958 widmete er sein Leben der Jamaat und ging in die Jamia und im Jahre 1965 machte er das Shahid. In seiner Familie kam die Ahmadiyyat durch seinen Vater Ghulam Haider Sahib, der beim zweiten Kalifen Hazrat Sistani das Bait ablegte und später auch die Geschwister machten auch das Bait. Raja Nasir Ahmad Sahibs Vater wollte, dass ein Sohn ein Waqf Zindagi sei und Raja Sahib füllte das Formular für Waqf Zindagi 1958 aus und sein älterer Bruder Raja Nasir Ahmad Sahib, er ging zu ihm hin und wollte, dass er unterschreibt. Sein Bruder sagte, das ist eine sehr schwere Aufgabe, denken Sie genau nach, was Sie machen, denk genau nach, was du machst. Eine sehr große Verantwortung als Waqf Zindagi. Aber er sagte zu seinem Bruder, ich habe nachgedacht, unterschreiben Sie. Sein Vater war schon verstorben. Dann machte er Waqf, ging in die Jamia, schloss dort ab und kam ins Feld der Arbeit. 47 Jahre lang danach arbeitete er für die Jamaat in Pakistan, hat er in verschiedenen Orten als Murabbi Silsila gearbeitet. Und als Bangladesch und Pakistan noch zusammen waren, Ostpakistan, hat er auch gedient. In Ostpakistan hat er auch als Murabbi Silsila gedient. In Uganda als Muballigh, in Zaire, in Indonesien. 2 Jahre hat er in der Jamia Ahmadiyya als Lehrer gearbeitet. Dann in Center Anjuman Ahmadiyya war er Naib Nazir und 10 Jahre als Nazir Islah Irshad Markaziya. 2 Jahre Additional Nazir Ishtanata, dann 2 Jahre Additional Nazir Ishad und 2012 ist er in Rente gegangen. Seine Frau war auch seine Cousine, die auch verstarb. Er hat 3 Söhne, Raja Muhammad Ahmad Sahib in London, Raja Taul Manan, Murabbi Silsila, Wakalat Tasnif Rabwa und Raja Muhammad Akbar auch in England. Er war ein sehr vertrauensvoller Mensch auf Gott und ein Mensch, der viel betete. Sein Sohn schreibt, als er in Bangladesch war, gab es einmal ein Feuer und das Feuer erreichte die Häuser der Ahmadis und er betete, O Allah, dein Messias hat gesagt, das Feuer ist unser Sklave, rette uns vor diesem Feuer. Und er sagt, das Feuer kam bis ins Haus und bis in eine Ecke und blieb stehen und kam nicht weiter und die Häuser der Ahmadis blieben verschont. Er hatte in Tabligh in Uganda, als dort die Situation sehr schwierig wurde aufgrund des Bürgerkrieges, ging er trotzdem zum Tabligh. Dort wird ein Ereignis erzählt, dass er morgens dorthin ging und abends zurückkam. Und von der Jamaat Islami kam ein Mensch und er dachte, dass er ein Maulvi der Tablighi Jamaat ist und sagte, ich habe ein Auto, kaufen Sie dies. Und er gab ihm das Auto für $1400, wollte er geben, aber er kaufte dies für 1150 € ab.
Und die Lage der Jamaat war nicht so, dass er kaufen konnte und auch Rajasab selbst war nicht wohlhabend. Aber er sagte, okay, er betete zu Allah, O Allah, gewähre du uns dieses Geld, dass wir das Auto kaufen können. Und er machte dieses Geschäft und er betete. Er wollte Tabligh machen. Er sagte, er war sehr besorgt und musste innerhalb von einigen Tagen das Geld geben. Er sagte, ich machte meinen Briefkasten auf und dort war ein Brief seines Schwagers und dort stand, ich habe in einem Traum nachts gesehen, dass sie $1150 brauchen. Ich weiß nicht, warum sie das brauchen, aber ich schicke ihnen hiermit das Geld. Und dort war ein Scheck von $1150. Und es gibt auch viele weitere Ereignisse über ihn, wie die Gebete erhört wurden. Und er rezitierte den Heiligen Koran regelmäßig und er schreibt, dass auch sein Vater wollte, dass er den Heiligen Koran rezitiert, auch auf dem Boden als wie auch auf dem Meer, und auch auf dem Meer rezitierte er den Heiligen Koran. Auch soweit es ging, las er den Heiligen Koran auch dort während der Reisen. Sein wagwissendiger Sohn, Murabi Silsila, in Wakalat Tasnif Rabwa, Raja Abdul Ataul Manan, er sagt, dass unser Vater uns immer mahnte, niemals Götzendienst zu machen und immer mit dem Khilafat verbunden zu bleiben. Und selbst war dies auch immer das Prinzip seines Lebens. Er respektierte seine Eltern, seine Mutter, und seine Schwester sagt, dass er so sehr meine Mutter respektierte, dass er jedes Mal, wenn sie etwas wiederholte, so zuhörte, als ob sie zum ersten Mal sagen würde, und niemals sagte er, dass sie das mir schon bereits gesagt haben. Seine Schwiegertochter, die Frau von dem Rabbi Silsila, schreibt, in den 18 Jahren habe ich von meinem Vater, also meinem Schwiegervater und meiner Mutter, nur Liebe bekommen. Oder deshalb sagte zu meiner verstorbenen Mutter, ich werde ihre Tochter so aufziehen, dass sie vergessen wird, und ich werde sie wie eine Tochter aufziehen, damit sie gar nicht daran denkt. Und er hatte eine große Liebe, auch zu seinen Schwiegertöchtern. Und sie schreibt auch, dass ich habe meinen Schwiegervater als liebenden Allahs und des Heiligen Propheten, des Weißen Messias und der Khulafa und des Heiligen Koran und des Khilafats gesehen. Und er war ein gehorsamer Mensch, ein sehr sanftmütiger Mensch. Er hatte auch die Besonderheit, dass er jeden Monat den Heiligen Koran zu Ende rezitierte. Auch seine Verwandten haben geschrieben, wir haben gesehen, dass Allah immer seine Schwierigkeiten beseitigte, seine Gebete erhörte. Ein sehr erfolgreicher Murabbi und Muballigh, hatte auch viele organisatorische Stärken. Sein Kontakt mit dem Khilafat war sehr vorbildlich und man kann über ihn sagen, dass er eine solche Bindung hatte, wie der Puls mit dem Khilafat geht. So ist er mit dem Khilafat gegangen, wie der Puls mit dem Herzen. Und als in Pakistan mich Hazrat Khalif Masih Rabi zum Nazir Allah machte, hatte er auch eine sehr vorbildliche Gehorsamkeit an den Tag gelegt, die ich sah. Nur weil Khalifatul Masih ernannt hat und er sein Vertreter ist, deswegen hat er mir gehorcht. War auf jeden Fall immer sehr vorbildlich und man sieht solche Vorbilder sehr wenig. Möge Allah seine Barmherzigkeit erweisen und den Kindern die Kraft geben, seine Fähigkeiten und seine frommen Taten fortzuführen. Er hatte viele Fähigkeiten und kümmerte sich um die Armen, um die Murabian, mit denen er arbeitete. Versuchte sie zu erfüllen. Viele Murabian haben mir geschrieben,
Ebenso wird es ein Janaza von 2 Shuhada geben. Die wurden zwar nicht wegen der Jamaat zum Shahid gemacht, aber sie wurden in ihrem Geschäft überfallen und die Räuber haben sie getötet. Mubin Ahmed Sahib Shahid, Sohn von Mahbub Ahmed Sahib. Und zweitens Muhammad Zafrullah Sahib, Sohn von Liaquat Ali Sahib. Am 7. Juli 2018, mittags um 3 in Karachi, Vida Chowk, Churangi, District Area, haben Räuber auf sie geschossen. Mubin Ahmed Sahib, Mahbub Zafrullah Sahib und Muhammad Nasrullah Sahib wurden verwundet, und wovon Mubin Ahmed Sahib und Zafrullah Sahib verstarb, den Märtyrertod verstarben, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sie kamen zum Geschäft, Elektronikgeschäft, und weil sie sich wehrten, töteten sie. Mubin Ahmed Sahibs Vater war Mahbub Sahib und sein Urgroßvater Chaudhry Aladad Sahib akzeptierte die Ahmadiyyat im Jahre 1940 durch seinen Bruder Abdulaziz Patwari Sahib. Nach dem Bett waren die Söhne gegen ihn und man verwies ihm von dem Zimmer und er wurde ausgeschlossen, aber er war voller Geduld. Der Shahid, das Großvater Ali Muhammad Sahib, war erst ein Gegner der Jamaat und war ein Anhänger von Ataullah Shah Bukhari, welcher ein Feind der Jamaat war. Und als Ataullah Shah Bukhari nach der Teilung Pakistans über Quaid-e-Azam schlechte Dinge sagte, Kafir-e-Azam sagte und auch über Muslim League sprach, trennte sich sein Großvater von ihm. Und als Indien und Pakistan getrennt wurden, Pakistan entstand und die Jamaat nach Lahore ging, hat er aufgrund der Prophezeiungen des weißen Messias des Islams gesehen, wie diese in Erfüllung gehen über die Auswanderung, und er näherte sich der Jamaat, und nach der Gründung von Pakistan gingen sie alle nach Nawabshah. Hazrat Muslim anhu, und während er Sindh besuchte, hatte der Großvater von dem Shahid Marhum Hazrat Khadim Sisani anhu gesehen und sein Gesicht gesehen und sagte, das kann nicht das Gesicht eines Lügners sein, und machte das Bett und trat in die Jamaat ein. Mubin Ahmed Sahib war ein BA-Student, während des Märtyrertums war er 20 Jahre alt. Mubin Ahmed Sahib war ein sehr aufrichtiger Mensch, ein sehr guter junger Mann, betete immer 5-mal am Tag und war immer voller Liebe zu Hause und war ein aktiver Khadim, legte seine privaten Arbeiten für die Jamaat ab. Er hat auch Wasiyat gemacht und Misl Number war schon vergeben, und ich hoffe, dass auch sein Wasiyat jetzt auch genehmigt werden wird. Er hatte auch mit den Nachbarn gute Beziehungen gehabt und jeder hat ihn geschätzt. Mubin Ahmed Sahib ist der zweite Khadim. Zafrullah Sahib war sein Cousin und er hatte seinen Sohn und seinen Vater Mahbub Ahmed Sahib, Abdul-Hafiz Sahib war seine Mutter und Schwestern Mubina Mahbub 23 Jahre, Kinsa Mahmud 16 und Bruder Amin Ahmed 13 Jahre hinterlassen. Das zweite ist Shahid ist Muhammad Zafrullah Sahib, Sohn von Liaquat Ali Sahib. Er wurde 3-mal auf ihn geschossen und beide Nieren sind verwundet worden. Er wurde operiert. Operation war okay, aber dann ging es ihm wieder schlecht. Dann wurde er wieder operiert. Die Ärzte sagten, dass er operiert werden soll, aber nachts, eine Nacht später vorher starb er, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In seiner Familie kam die Ahmadiyyat durch seinen Urgroßvater Ghulam Din Sahib von Zilla Gurdaspur und ein Gefährte des Feist Messias al-Islam war. Und einmal ging er mit ihm nach Qadian mit seinem Freund und wollte den Feist Messias treffen, und dann machte er das Bett.
Muhammad Zafrullah Sahib wurde Oktober 1993 geboren in Karachi. Ein sehr aufrichtiger und liebevoller Khadim, der immer lächelte. Er hatte viele Dienste der Jamaat erwiesen. In der Khuddam ul-Ahmadiyya diente er. Und durch die Segnungen Allahs war er Musi. Während des Märtyrertums war er 25 Jahre alt. Er hat sein Vater Liaquat Ali Sahib, Nasira Begum Sahib, Mutter, 5 Brüder, Wajahat Ahmad 33 Jahre, Masur Ahmad 31, Mustansar Ahmad 28 Jahre und Shuja Ahmad 27 Jahre, Hafiz Muhammad Nasrullah 24 Jahre hinterlassen. Hafiz Nasrullah Sahib wurde verletzt. Sein Bruder. Er wurde operiert. Er ist im Krankenhaus. Möge Allah ihm vollkommene Gesundheit geben und die Ränge dieser Verstorbenen erhöhen und allen Hinterbliebenen Geduld schenken. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.